wenn das nicht der Fall ist, dann mache ich jetzt weiter mit einem Unkrautgedicht. Ein Gedicht, das einer Pflanze gewidmet ist, die im Englischen, glaube ich, Goutweed oder Bindweed heißt, oder hat viele Namen, und im Deutschen Giersch heißt. Das Schöne an den deutschen Namen ist, dass der Pflanzenname Giersch schon das Wort Gier in sich trägt, was genau beschreibt, was die Hauptqualität des Unkrauts ist. Es ist so gierig, dass es den ganzen Garten besetzt und überall wächst. Und das ist sozusagen eine Sonettform, aber gleichzeitig eine Sonettunterwanderung und Überwucherung, weil es um den Sprachgiersch geht. Also die Laute des Wortes Giersch, die großartig sind, man kann mit dem wunderbar spielen, mit dem Hirn und dem I und dem Sch spielen eine Rolle und sozusagen das Unkraut, das Sprachunkraut, das wuchern soll. Giersch. Nicht zu unterschätzen, der Giersch, mit dem Begehren schon im Namen. Darum die Blüten, die so schwebend weiß sind, keusch, wie ein Tyrannentraum. Geht stets zurück wie eine alte Schuld, schiebt seine Kassiber durchs Dunkel, unterm Rasen, unterm Feld, bis irgendwo erneut ein weißes Widerstandsnest emporschießt. Hinter der Garage beim knirschenden Kies der Kirsche, Giersch, als Scheun, als Gischt, der ohne ein Geräusch geschieht, bis hoch zum Giebel kriecht, bis Giersch schier überall sprießt, im ganzen Garten Giersch, sie über Giersch schiebt, ihn verschlingt mit nichts als Giersch.